Einparken ist in vielen Fällen eine ganz einfache Angelegenheit. Besonders dann, wenn die Parklücke so schön groß ist wie diese. Dann macht Einparken richtig Spaß. Ein bisschen zu viel Spaß an der Sache hatte offenbar diese Fahrerin oder dieser Fahrer. Denn das Bremsen sollte man trotz aller Freude über einen guten Parkplatz natürlich nicht vergessen.